Fortaleza ist die Hauptstadt des Bundesstaates Ceará und liegt im Nordosten Brasiliens. Hintergrund: Fortaleza als Hauptstadt bildet den Kern Cearás. Mit ca. 2,5 Millionen Einwohnern ist es auch die größte Stadt des Staates. Die Stadt, besonders das Zentrum und die Strände, leben vom Tourismus. In den letzten Jahren hat sich auch die Sicherheit der Stadt durch die erhöhte Präsenz der Tourismuspolizeironda erhöht. So ist aus der ehemals gefährlichen Favela Casa e Pesca, Port für Jagd und Fischerei, am Praia de Futuro ein beliebter Badeort mit besonders schönem Strand und vielen Bar-Eckes geworden. Anreise: mit dem Flugzeug. Man kann entweder direkt mit dem Flugzeug zum Fliegen oder mit Reisebussen, die in allen größeren Städten Brasiliens zu buchen sind, aus anderen Städten Brasiliens anreisen. Mit dem Schiff: Fortaleza verfügt seit der Fußball-WM 2014 über ein Passagierterminal für Kreuzfahrtschiffe, es befindet sich an der Landspitze. Mobilität: innerhalb Fortalezas kann man relativ günstig, 2,20 Reais 85 Cent, mit dem Bus fahren. Wobei hier zu bedenken ist, dass man jeden Bus einzeln bezahlt und nicht wie in Europa ein Ticket für zum Beispiel 90 Minuten kauft. Wenn man jedoch zu sogenannten Termini, PL, von Terminal, zum Beispiel dem wichtigen Terminal Papecu fahrt, kann man dort kostenlos in den nächsten Bus steigen. Es gibt 3 verschiedene Busarten: die städtischen Busse, Top-Busse, klimatisiert und reisebussähnlich, sowie die Vans. Jedoch kosten alle Busse gleich viel. Von diesen Termini aus kommt man fast überall hin. Auch das Taxi ist vergleichsweise günstig. Jedoch sollte man versuchen, mit dem Taxifahrer zu handeln, da Touristen häufig erstmal einen etwas erhöhten Fahrpreis bekommen. Günstiger als normale Taxis sind Mototaxis, Motorräder, welche an belebten Straßenecken leicht zu finden sind. Ansonsten kann man auch ohne Probleme Einheimischen nach Mototaxis fragen, sie werden einem den schnellsten Weg zum nächsten Taxistand beschreiben. Des Weiteren lassen sich leicht Autos und Motorräder ausleihen, was jedoch für Menschen, die das erste Mal in Brasilien und im brasilianischen Straßenverkehr sind, nicht empfehlen lässt. Der Straßenverkehr in Fortaleza ist sehr unübersichtlich, gedrängt und von Rasern und Transportfahrzeugen übersät. Des Weiteren nutzen die vielen Motorradfahrer jede mögliche Lücke, um schneller voranzukommen. Im Straßenverkehr ist auch tagsüber Abblendlicht erforderlich, die Bußgelder sind hoch. Strände: die 3 wichtigsten Strände Fortalezas sind der Reihenfolge nach, und der Iracema liegt am nördlichsten, im Osten des Zentros. Dort werden ab und zu Bühnen aufgebaut und Feste, wie zum Beispiel Revelien, Neujahr, gefeiert. Weiter südlich beginnt der Strand Beira-Mar, welcher die Tourismushochburg der Stadt darstellt. Es gibt viele Hotels, Bar-Eckes, Strandimbisse und kleine Kunsthandwerkstände. Ganz im Süden der Stadt beginnt der Praia de Futuro. Der Name des Strandes enthält schon eine wichtige Information, denn im Moment ist hier alles noch im Aufbau. Am Praia de Futuro gibt es noch viele arme Menschen, die in Favelas, Armenviertel, wohnen. Dementsprechend ist er auch der gefährlichste Strand und sollte von Touristen nur bei Tageslicht besucht werden. Gleichzeitig ist es aber auch der schönste und vom TUIMUS noch am meisten verschonteste Strand. Besonders geeignet ist der Strand zum Surfen und Schwimmen. Im Moment werden viele neue Häuser und Hotels hier bebaut, was auch die Polizei veranlasst hat, hier mehr Präsenz zu zeigen. Besonders gut lässt sich hier auch ein Tag in einer der vielen, typisch brasilianischen Bar-Eckes verbringen, Barraca gleich Strandbar. Plätze: der Platz an der Straße ist einerseits ein kulturell sehr belebter Platz, da dort häufig viele Kunsthandwerker ihre Arbeiten verkaufen, Musiker ihre Songs zum Besten geben und es viele Bars und Restaurants gibt, die internationale Küche anbieten. Des Weiteren gibt es dort mehrere Diskotheken, die verschiedene Musikrichtungen, wie Rock, Reggae oder die für den Nordosten typische Tanzmusik anbieten, vergleiche auch Pirata Bar. Außerdem bietet das Centro Dragão de Arte e Cultura ein Kino, ein Planetarium und mehrere Ausstellungsräume, sowie einen Kinderspielplatz an. In südlicher Richtung ist das Geburtshaus von José de Alencar zu besichtigen, welches den zu seinen Lebzeiten vorherrschenden Lebensumstände widerspiegelt. Direkt daran angeschlossen gibt es ein kleines Restaurant mit Mittagsbuffet, das sehr zu empfehlen ist, da es ausschließlich landestypische Gerichte serviert. Im Zentrum von Fortaleza, Centro, gibt auch heute noch etliche kleine Geschäfte, die an die alte Zeit erinnern. Diese bieten heute noch Reitzettel,
Hängematten und sonstigen Krimskrams, wie zum Beispiel Kautabak, an. An der Fortaleza, Avenida Castelo Branco, ist ebenfalls eine grüne Oase angeschlossen, von welcher aus man mit wenigen Schritten in das Zentrum und zur Kathedrale kommt. Im Zentrum selbst gibt es einen großen Platz umsäumt von Geschäften und kleinen Händlern, die ihre Ware auf der Straße verkaufen. Sehr zu empfehlen sind die frisch gemachten Pastel mit Füllungen aus Hackfleisch mit Oliven, Käse oder Krebsfleisch, Caranguejo. Dazu gibt es eine Caldo de Cana, Zuckerrohrsaft frisch gepresst. An der Avenida Alberto Nepomuceno steht die älteste und größte Kirche Fortalezas, welche nachts wechselfarbig beleuchtet wird. Aktivitäten nahe Fortaleza kann man den größten Vergnügungspark im Nordosten Brasiliens, den besuchen, Poollandschaft und Wasserrutschen. An den Stränden südlich und nördlich der Stadt gibt es Kitesurfschulen mit angeschlossenen Pousadas und Strandrestaurants. Es gibt sehr viele schöne und bekannte Strände wie zum Beispiel Morro Branco, Aguas Belas, Jericoacoara, sehr überlaufen und teuer, Mundau etc., die einen Besuch wert sind. Hierzu benötigt man jedoch entweder ein Fahrzeug oder es wird eine Passage über die diversen Reisebüros in der Stadt gebucht. Hier kann man aber auch ganze Wochenausflüge tätigen. Jeden Sonntag werden im Parque de Coco, welcher sich direkt am Rio Coco befindet, verschiedene Unterhaltungszelte aufgebaut. Von einem Hochseilgarten, über Gymnastikkurse bis hin zu Kinderspielzelten wird hier vieles angeboten. Wer in den Hochseilgarten will, muss aber schon um 7 Uhr morgens mit festen Schuhen und seinem Reisepass vor Ort sein. Alle Angebote im Parque de Coco sind kostenlos. Direkt am Rio Coco liegt das Shopping-Center Iguatemi, an dem ganztägig Einkäufe erledigt werden können, Klamotten, Schuhe, Banken. Im Innern gibt es auch sehr viele Restaurants und Imbissstände mit vielen landestypischen Gerichten. Man bekommt aber auch einen Hamburger. Küche. Das Essensangebot Fortalezas ist sehr international. Von Pizzerien über Steakhäuser, Churrascaria, bis hin zu arabischen Fastfood-Ketten, Habibs, ist eigentlich für jeden Geschmack etwas zu finden. Besonders gut lässt es sich in Fortaleza Fisch und andere Meeresfrüchte essen, da Fortaleza eine Fischerstadt ist. Weitere typische Speisen und Getränke sind Feijoada, ein Bohneneintopf mit schwarzen Bohnen und Schweinefleisch, für europäische Gaumen eventuell gewöhnungsbedürftig, dieser wird traditionell samstags mittags gegessen. Churrasco-Fleisch vom Grill mit diversen Beilagen sowie gegrillte Salsichas-Würstchen. Carne do Sol, in der Sonne getrocknetes Fleisch. Pikes, Fische aller Art, Langusten und Süßwasserkrebse Caranguejo, die vor allem in den Bareques des Prado Futuro angeboten werden. Feijoa Verde, grüne Bohnen mit Käse überbacken als Beilage. Arroz de Reis als Beilage. Macaxera Frita, Maniok-Pommes, welche häufig als abendlicher Snack gegessen werden. Bast-Eis, Teigtaschen gefüllt mit Käse, Hackfleisch oder Schinken und Caranguejo-Fleisch. Acai, Eis oder Getränk aus der Frucht der Acai-Palme, besonders schmackhaft mit Cashewkernen, Port. Castagna de Caju. Sukosh, Säfte aus frischen Früchten aller Art. Vitaminas, Milchshakes mit frischen Früchten. Refrigerante de Guarana, Erfrischungsgetränk aus der Guarana-Liane als Alternative zur normalen Cola. Caipirinha und Caipirosca mit dem typischen Zuckerrohrschnaps oder mit Wodka. Viele gute Cervezas-Biere, die nicht so viel Alkohol haben wie deutsche Biere. Agua de Coco, Kokosnusswasser, am besten frisch aus der Nuss. Nachtleben-Diskotheken sind hauptsächlich an der Rua Draga oder Mar angesiedelt, selten gibt es auch Partys in den Bareques am Strand. Es gibt sehr viele gute Restaurants, Churrascarias und Pizzerien in der Stadt. Am Strand von Praia de Iracema kleine Bars. Sicherheit. Der Sicherheitsstandard Europas ist in Fortaleza noch nicht erreicht, aber durch die erhöhte Polizeiarbeit der letzten Jahre wird Fortaleza immer sicherer. Trotzdem sollte man keine teuren Wertgegenstände offen mit sich herumtragen und auch möglichst große Taschen meiden. Als guter Ersatz kann eine Supermarkttüte dienen. Fortaleza hat aufgrund vieler Kämpfe im Drogenmilieu Prostitution jedes Jahr über 3000 Morde zu verzeichnen, Rangliste Nummer 7 weltweit. Es gibt fast keinen Stadtbewohner, der noch nicht überfallen wurde. Daher ist es Touristen zu empfehlen, nachts leere Gegenden zu meiden und nur ein bisschen Bargeld in der Tasche zu haben, wie auch billige Uhren und Schmuck. Da die Angreifer meist bewaffnet sind, hat es keinen Zweck zu reagieren, die Gefahr wäre zu groß, sich dabei schwer zu verletzen.
Klima. Fortaleza liegt in der tropischen Zone und ist eigentlich immer warm. In der Zeit von Februar bis Mai-Juni regnet es etwas häufiger.